auf neuem Weg. Am nächsten Morgen schaute ich wieder aus dem Fenster. Ein Auto nach dem anderen reihte sich in den frühen Ansturm von arbeitstüchtigen Menschen, die alle ihre Ziele rechtzeitig erreichen wollten. Mein Blick fiel über die Mengen der Bewegungen. Jetzt, da ich dem Tod bis zu meinem Lebensende nicht mehr begegnen würde, war mir ein Stück verloren gegangen. Ein Stück meiner selbst. Ein Anker, der mich das Leben als spannend hat erfahren lassen. Dieser Ruf, der mich über meine Lebensjahre hinweg immer begleitet hatte, war nun versiegt und ich war leer. Mir war zwar eine neue Aufgabe bewusst, der ich mich nun zuzuwenden hatte. Ich kannte nur den Weg nicht das Wie. Ich hatte zu lernen, wie sich das Leben anhört, wie es sich anfühlt, wie es riecht, wie es schmeckt. Zu lernen, wie das Leben denkt, wie das Leben liebt, wie das Leben aufgibt. Ich hatte zu lernen, Boten des Lebens zu finden, zu empfangen. Mir war überhaupt nicht klar, in welcher Gestalt diese Lebendigen auf mich treffen würden, welche Kraft sie inne hatten. Und wie ich mit dieser Kraft umgehen sollte, die zwar auch eine Vorsehung in sich barg, aber ganz anderer Natur war als die des Todes. Fast schon flehend schaute ich in die Stadtlandschaft hinein. Mir würde schon bald eine sichere Botin über den Weg laufen. Eine, bei der eindeutig war, dass sie aus dem Licht kam, das Licht übermittelte an mich und mich emporhob in ein neues Sein der Lebendigkeit. In meiner Vorstellung schwebte sie fast engelsgleich vom Himmel herab zu mir, gab mir eine innige Umarmung und drang wie ein Geist in mich ein, so dass ich zu ihr wurde und sie nur durch mich noch war. Ja, solch eine Begegnung musste es sein, und meine Aufgabe war es nicht, nur diese zu erfahren, sondern auch zu beschreiben. Sowohl ihre Erscheinung als auch ihre Umschreibung schienen mir hoffnungslos schwierig zu sein. Und ich war nah dran, gleich zu Beginn meiner Reise aufzugeben. Denn meine Vorstellung, meine Ahnung dieses Geschehens schien dem wirklichen Erleben der lebendigen Heiligkeit im Wege zu stehen. Und ich hoffte sehr, dass es nicht so war, sondern dass meine Vorstellung übertroffen werden würde, damit ich mich dem Leben vollends übergeben und den Verlust des Todes auf zufriedene Weise akzeptieren konnte. Draußen läuteten die Kirchenglocken. Sie drangen ein wenig schummrig und gedämpft durch das Fensterglas zu mir durch. Ich merkte, dass es Zeit war, einen ersten Spaziergang zu unternehmen. Ich zog meine Lederschuhe an, schnürte sie extra fest für den Fall, dass ich im Schnee nicht den gewünschten Halt haben würde. Ich hängte mir meinen weinroten Mantel über und den dicksten Schal, den ich besaß, und eine Mütze, damit mir kein Windchen in meine Ohren dringen konnte. Gut umhüllt
wie ein schlafendes Kind unter einer dicken Decke, trat ich in den langen Hotelflur und dann ins lärmende Tosen, nach draußen, zwischen all die leeren Gestalten, die mir bis jetzt noch nichts sagten. Ich hielt inne und betete schon fast, mir möge eine Lichtfigur erscheinen und mir meinen Weg von nun an erleuchten, um nicht alleine zu bleiben und mich in eine tiefe Erfülltheit zu führen. Die Kälte biss sich in meinem Gesicht fest. Ich schob den Schal bis über meine Nase. Und so nahm ich meine ersten Schritte auf dem schneebedeckten Fußgängerweg in irgendeine Richtung.